Das ist ein Test. 1, 2, 3, 1, 2, 3, Test, Test, Test. Ah! Ja, sehr gut. Das isch Kurz und bündig Morge. Murruck! Da ist Jodosch von Kurz und Mündig und wir sind auf der Suche nach den nervigsten oder lustigsten Festival-Stories, die du erlebt hast, da am Open Air Frauenfeld. Was ist die nervigste oder lustigste Festival-Story, die du je erlebt hast? Nee, es war einfach nur, wir hatten so nervige Nachbarn, so Idioten, die um 4 Uhr noch zu uns kamen mit einer riesen Musikbox und es hat uns einfach abgefuckt. Und dann haben wir Techno. Ja. Mit Techno an einem Hip-Hop-Festival. Come on. Also, Gar sorry. nicht. Hey Bro, ich weiss im Fall ohne nicht, wieso ich den Job mache, Mann. Von wegen, ich kann einfach in meiner Garage sein, wo schön kühl ist, und einen Knopf drücken, aber ich habe gefunden, hey, eine gute Idee, am Frauenfeld rumlaufen und mit Leuten reden. Und das ist der fucking worst fucking Idee, die ich je hatte. Es ist viel zu heiß, erstens. Und zweitens, es schießt mich total an. Aber so sind wir. Hey, ja, geil sich. Aber was sollst du machen? Wir sind rum. Weiß nicht, Bro. Ich habe wirklich immer noch einen Todesanschiss, Bro. Wirklich einen Todesanschiss. Aber wir suchen weiter nach den nervigsten und lustigsten Festival-Stories, die wir je erlebt haben. Hey, Ja. Es schießt mich so brutal an, die Influencer-Rolle müssen übernehmen und so rumlaufen und so Interviews machen mit Leuten. Ja. Es ist schon unangenehm. Bro, chill mal, so näher mit Mikrofon. Alter, chill mal jetzt mal. Ey, ja, es ist, keine Ahnung. Es ist nicht einfach. Aber wir sind rum. Nichtsdestotrotz. Aber ich habe wirklich keinen Bock, Bro. Ey, Es du hast versucht, wir haben es versucht. Ah, schau! Comedy-Männer sind auch da. Wie geht's, Comedy-Männer? Ah, schieß ich das an, sorry. Ah. Wieso habe ich so eine scheiß Idee gehabt, dass wir da Content sollen machen, Bro? Wir haben versucht, mit Erfahrung gesammelt. Wir haben versucht, mit Erfahrung gesammelt. Wir müssen jetzt mehr für nächstes Jahr. Aber Schießt mich an. Hey, my man! Was läuft? Gutes T-Shirt. Love it, love it. Sag schnell, was ist der beste Podcast von der ganzen Welt? Kurz und bündig, Bro. Dankeschön, Bro. Geil sich. Oha, hoi zusammen, wie haben wir's? Français? Ah, ouais, je parle un petit mot de français. Mon frère, il parlait français très bien. Wie findest du da? Mach da ein Video, Bro, hinter Pflanzen. Ist geil, oder? Meine ich. Okay, wer suchen wir? Wer finden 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 wir? Bro, ich habe keine Lust. Keine Lust. Ich hasse das Festival. Nein, ich finde das Festival geil, aber ich hasse, dass einer so ein Scheiß Creator sein, der da allein rumläuft und, oh mein Gott, Achtung, Auto. Okay. Und wir suchen und suchen und suchen und suchen und suchen und suchen. Du willst reden mit mir, gell? Darum laufst du nicht mit mir, du willst mit mir reden. Ja, yeah, okay. Siehst du, niemand will. Und ihr seid hier am Zelten, oder was? Ja. Wie alt seid ihr? 21. Ich auch. Wo habt ihr die Energie, um jetzt noch zu zelten in dem Alter? Ich bin da sowas von draußen. Ja, die haben wir auch nicht mehr, haben wir festgestellt. Deswegen gehen wir heute Nacht heim. Geil. Habt ihr einen letzten Tipp für unsere Zuhörer und Zuhörerinnen? Luftmatratze. Ja. Ja. Spart nicht am Equipment, so Schlaf ist wichtig. Ja. Super, danke euch vielmals. Ciao. Bro, ich muss Content aufnehmen, aber es schießt mich an. Ich weiß nicht, was machen. Ich ist auch nicht so. Dann mach das, was alle YouTuber machen, gang auf Amerika, schau, was die machen und hol's her. Das ist eine gute Idee. Ist das Österreicher Dialekt? Ja, Vorarlberger. Ich bin in Salzburg geboren. Ja, ist, glaube ich, der ganze. Ich schwöre dir. Salzburg geboren. Echt? Ja, wirklich. Was schön ist, mich versteht in dem Video eh niemand. Ja, das stimmt. Das stimmt. Grüß uns. Ciao. Du bist so lustig. Du bist so lustig. Du auch. Ich hasse es. Ich hasse es, Nasi, aber es ist easy. Weißt du was? Ich gebe jetzt einfach das Mikro irgendjemandem mit Hand und der soll einfach erzählen, was er will. Ja. Es soll einfach irgendjemand Content machen. Hey Jungs, Ich habe mit Lola Brooke ein Foto gemacht. Mit wem? Lola Brooke. Bro. Ah, ich weiß wieder, ja. Der hat eine geile Schwester. Bro, ich bin so verliebt, ich sag's gar nicht. Ich bin so verliebt. Hey, Bro, los zu. Ich muss Content machen. Aber es schießt mich voll an. Und ich habe auch keine Ahnung. Ich bin YouTuber. Ich schwör. Ich bin YouTuber, ich schwör. Hi. Was musst du machen? Was soll man machen? Auch irgendetwas? Also, du hast noch etwas fragen. Was? Wie heißt du noch? Ich bin von kurz und bündig. Hä? Nein, du hast mich nicht auf Insta, ich habe kein Insta. Aber sind das Bärli? Ja. Okay, wenn du ihr vertraust, darf sie 30 Sekunden durch dein Handy durchgehen. Ganz kurz einmal A-Klima. Brauchst du Wasser? Darf sie? Okay. Geh durch das Handy durch. Er hat nichts aus dem Handy. Ich will schauen. Komm, Kamera, komm näher. Was willst du sehen? Okay, geh mal auf Messages, 14 Messages. Wer ist Rose? Das ist seine Schwester. Bist du sicher? Ja. Bist du sicher? Kennt sie persönlich. Okay. Summit. No Team. Was ist No Team? Ein Team? Aha. Wo steht Team? No Team. Hä? Oh shit. Jetzt haben wir. Egal. Okay. Ah, Ikea. Er hat dich mit Ikea betrügen. Ah, ich weiß, die sind cool, danke schön. Ey, pass auf, gell? Sieht echt so aus, als hätte ich mir eingepisst, Leute. Aber ihr wisst, dass es nicht so war. Was ist dein peinlichstes Sexerlebnis? Mein Peinlichste? Ja. Ich habe keine peinlichen Sexerlebnisse gehabt. Sicher schon, etwas gibt's immer. Was? Hey, sorry, schnell. Können wir ein Bild machen? Ich kenne sie von TikTok. Kennst du mich? Ja. Ah, können wir ich ein kenne Bild dich machen? nicht. Also gut. Und dann komme ich im Fernsehen. Nein. Okay. Wir haben kurz verfangen. Etwas, was dir mal richtig unangenehm war. Dass du denkst, nein, hätte nicht müssen sein. Okay. Nein, also es ist nicht während dem Sex, gewesen, aber es war so, ich war im Ausland gewesen und es war vor dem Sex gewesen. Und nachher bin ich so gewesen, bevor es so richtig ist reingegangen, bin ich so gewesen, warte, ich muss zuerst duschen, weil ich bin halt im Ausland in der Ferien gewesen. Und ich habe mir wirklich Zeit genommen zum Duschen, bin eine halbe Stunde duschen und habe mich zuerst rasiert und alles und dann haben wir Sex gehabt. Das war peinlich gewesen für mich, aber es war nicht peinlich gewesen. Okay. Ja, mein Sex ist, sorry, ist nicht peinlich, aber mein Sex ist immer gut. Immer gut. Okay, also ratest dein Game 1 bis 10? Sorry. Ich habe es gern. Es ist geil, wenn peinliche Sachen zusammenkommen. Hast recht. Hey, danke dir vielmals. Ich habe zwar echt nicht gecheckt, was du gesagt hast, wegen Berndeutsch. Berndeutsch, hä? Hure Scheissdreck. Scheissdreck! Hure Kabis, ey. Danke, ciao. Sorry. Danke. Es gibt nochmal ein Festival, wo wir hoffentlich nochmal kränker, also kränkeren Content können machen können. Das ist? Ich wollte nur noch Podcast machen, Bro. Keine Lust mehr. Okay. Ja, wir haben versucht, rum im Festival Sommer. Und mit Versuchen sind wir mehr rum gewesen als 90% von der Rest von der Schweiz. Ja, Mann. Das war's kurz und bündig in this bitch. Es sind so viele Bärli am. Nein, Bro, schießt mich an. Ich schwör, ich hab keine Bock. Nein, Ah, schießt mich an. Nein. Also, wir haben irgendwelche Leute gefunden, die für uns den Content machen. Das sind geile Sachen, wir verlinken sie da. Und da. Die wir sie verlinken. Und jetzt können wir endlich heimgehen, weil wir den scheiß Content fertig. Und es wird gesoffen. Wo ist es, Zero? Wo ist es, Zero?